Hallo, wir gehen wieder zusammen ausreiten, obwohl ich fucking Lebensangst habe. Das Problem ist, auf unserer Ausrittroute hat es jetzt Eseli. Und Eseli sind fucking scary. Es wird sich hier geschützt. Oh Gott. Oh. Bro. Also an der Eseli ist sie schon mal nicht vorbei. Habe ich müssen einen anderen Weg nehmen. Hätte ich gewusst, dass der andere Weg ein Güterzug plus Velos plus Kühe involviert, wäre ich vielleicht einfach daheim geblieben. Du bist ein friedliches Pferd. Wir nennen es Manifestation. Ja, upsi. Oh je, da ist ja alles schon zugewachsen. Parkour! Oh. Oh. Feini, ho. Ho. I like to do this to know if she really stops when I need it. Ja, das war's dann eigentlich auch schon wieder mit dem Ausritt. Jetzt geht's schon wieder nach Hause.